Hallo und herzlich willkommen zurück zu Penumbra Overture oder Penumbra im Halbschatten. Ja, lieber Penumbra LP, willst du gerne an meiner Stelle sein? Gibst du, du bist Mitentwickler dieses Spiels. Du hast das nur entwickelt, um mir Angst einzujagen und du schaffst es. Ich hab Schiss hier weiter zu gehen. Da ist er. Hat sie mich gesehen? Mama, ich will hier raus. Ich weiß auch nicht, wohin. Ich bin überfordert. Oh oh, bitte nicht. Bitte nicht. Bitte nicht. Ich muss da lang. Ich weiß nicht wieso, aber ich muss da lang. Irgendwie sagt mir das. Geht da lang, Morion. Ahaha. Fuck. Sollen wir den töten? Es wird lauter. Es wird auf jeden Fall lauter. Der ist da. Wie nah der ist. Ich will da lang. Und hab die irgendwie kaputt machen, das Licht. Ist das ne Karte? Bitte lass das ne Karte sein. Ich bin hier. Okay, wir müssen nach oben an dem Un vorbei. Rechts ist noch ein Hohlraum. Sollen wir uns da lang trauen? Da ist nämlich irgendwie noch eine Sackgasse. Ich will wissen, was da ist. Trauen wir uns. Wir trauen uns einfach mal. Also viele würden mich jetzt auslachen, wie ich hier sitze. Ich habe nämlich die Eulen-Stellung für mich entdeckt. Also wie so ein Vogel, der... Das bringt nichts. Wie so ein Vogel, so ein Eule, die auf seiner Stange sitzt. Müsst ihr euch das vorstellen. Auf seinem Stuhl. Also sehr gut zusammengekauert. Oder auch Papageien-Stellung, kann man es auch nennen. Je nachdem, was einem lieber ist. Also ich bin so auf dem Stuhl am Sitzen, dass ich für den Sprung bereit bin. Auf gut Deutsch gesagt. Rechts ist noch ein Weg. Mann. Muss ich da ehrlich lang? Kommtisch. Oh, diese Funken. Oh je. Er sieht uns nicht, weil wir hier ganze Zeit ruhig... ...und still sitzen. So, ich wollte ihn... Schnell um die Ecke. Ich sehe ihn nicht. Das macht mich mehr als nervös. Er ist da. Oh oh, er hat uns gesehen. Nee. Oh oh, der andere auch. ... Bullshit. Komm. Run, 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 run. Komm, setz hoch. Ja, das ist ja auch nicht blöd, ne? Bullshit. Ah. Ah. Was ist da? Ist da was? Ja, was muss da doch sein? Ah. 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 Ist hier was? Komm. Lass hier was sein. Nein, da kommt er schon wieder. Ah. Boah, bist du hässlich. Komm, renn. Lauf einfach. Nimm die Beine in die Hand. Wo ist er? Wo ist er? Ich will das nicht wissen. Geh ruhig. Ah. Ah. This area must be the access point to reach further into the mine. Mann. Was tue ich mir da überhaupt an, ey? Alles durchsucht für nichts und wieder nichts. Oh. Ich hätte auch der Jerky einfach verwenden können und nicht Trottelrinderung. Ich muss erst mal zur Ruhe kommen. Fuck. Fuckity fucking fucking fuck fuck shit. Was ist das hier? A power cabinet. Okay. Wir speichern aber immer. From out the door arises something vast. Something terrible. It strikes a man, knocking him down. And so standing by him, wither into the darkness. Screaming begins. So father looks on. Is he bringing this? Father. What have you done? Mhm. Mhm. Ziemlich lyrisch. Also da geht's um irgendwer, dass einer verschleppt wurde. Und er dann nur noch Schreie hört. Und. Vater. Was hast du getan? So. Das Ding hat keinen Strom. Das weiß ich noch. Ihr seht, da ist nur Power in so Control Panel. Deswegen müssen wir hier hin. Und ihn anschließen. Und. Ihn auch damit anschließen. Somit haben wir Strom. Äh. Äh. Now that's quite... A machine. It doesn't come any more industrial size than that. Those teeth at the front look pretty sharp. The whole thing just looks mean. Ja, okay. Wir müssen hier das Fuel einfüllen. The lid on the gas can is crushed. Shut. Shut. I'd better have something that can get it open. Or I've been down here for a long time. Äh. Nicht mit der Sege, oder? I need to start shrinks. Ich hab irgendwas vergessen. Sag mir nicht, dass ich irgendwas vergessen hab. Ah. Hell yeah. Maybe I can just manifest your way out of here or not. Ah. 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 Ich hab' ich den vergessen. Ah. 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 Bitte lass mich nichts vergessen haben. Ich will nicht nochmal da durch. Ah. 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 Yas. Ah. Ah. Was jetzt wies.. Ah, ich hab irgendwas vergessen. Ich muss zurück. Habe ich Tatsache was vergessen? Ich gehe nochmal zum Toolchat. Jetzt habe ich mich erschrocken. Das glaube ich habe man jetzt gesehen. Nein, ich hänge fest. Ich will hier raus. Ich glaube ich weiß, wo ich das vergessen habe, aber es speichert hier. Mein armes Herz. Mein armes Herz. Ist doch nicht wieder der Hund gespawnt oder sowas, ne? Ich muss runterkommen. Ich kenne die Rätsel noch einigermaßen. Aber... Das Spiel macht mich so fertig. Ich habe es wirklich... Glaubt es mir wirklich. Ich habe es zum letzten... Also das erste Mal zum Release-Tag gespielt und dann nie wieder angefasst. Habe ich hier irgendwas vergessen? Blödsinn. Blödsinn. Ich muss mich doch hier was vergessen haben. Ich glaube ich hier was vergessen. Das ist ja mein Mixer. Dann muss ich das auch wieder kaputt machen. Ne. Scheitern sein. Scheitern sein. Scheitern sein. Ich bin jetzt gerade so hektisch gewesen. Ich habe jetzt nicht genau geguckt. Ich werde noch mal genau gucken. Warte, dass ich jetzt noch 50 mal hin und her renne. Und wenn... Suche ich da noch offscreen. So. Hier ist nix. Da ist auch nix. Ne. Ne. Gut. Ist nichts. Seins, was mir jetzt noch einfällt, ist das Storage-Room. Und dann gar nichts mehr ist dann... Tja. Haben wir ein Problem. Ich weiß nicht, wo was ist. Ich habe es nicht gesehen. Wir gehen nochmal. Bitte lass es hier sein. Ich verzweifle sonst. Die Musik geht hier weiter. Was hab ich denn mal vergessen? Die ganze Installation fällt auseinander. Hm. Gut. Ja. Ist mir jetzt egal, wie du da reinkommst Ja, nein, nicht so Ach, da kommen wir so nicht rein Habe ich hier irgendwo was vergessen? Oh, hier sind sogar Batterien, die ich nicht gesehen habe Da ist nix, da ist nix Ja, was soll ich denn hier machen? Ich habe hier irgendwo was vergessen, aber ich weiß nicht wo Zermater mich gerade Be careful Ich bin mal am harsch Wo ist das denn jetzt her? Ich weiß nicht, wo ich nix suchen soll Irgendwas fehlt mir, aber gehöre ich Okay Dann Ich weiß nicht, wo ich nicht